Vous dites, dans ce métier, on ne mûrit pas, on pourrit. Directement. Oui, c'est-à-dire que... Et vous ajoutez, ça a un petit côté, d'ailleurs, ça a un petit côté brigade rouge, ce que je suis en train de dire. Oui, c'est assez radical. Allô, Isabelle Adjani? Oui. Bonjour, Jean-Jacques Dufour de RTF. Bonjour, monsieur. Voilà, je vous appelle parce qu'on aimerait faire un sujet sur vous, Oui. la comédienne et la lycéenne. Oui. Alors pour ça, bien sûr, j'aimerais quand même vous rencontrer avant, qu'on puisse discuter de ce qu'on va faire. Alors est-ce que l'on peut prendre un rendez-vous ensemble? Oui, d'accord. Au café qui se trouve en face de la Comédie Française, par exemple. Au café en face de la Comédie Française. Vous me reconnaîtrez, non? Je vous ai vu, mais pas très bien. Enfin, je vous connais pas très Bon, bien. bah écoutez, je serai la seule qui ne sera pas une vieille dame avec un vieux chapeau. Ein algerischer Vater und eine deutsche Mutter. Ihre Mutter ging mit ihnen schwanger. Die Eltern hatten bei wohlhabenden Leuten eine Anstellung gefunden, um in die USA auszuwandern. Ihre Mutter als Zimmermädchen, ihr Vater als Chauffeur und Gärtner. Sie sollten sich nach New York einschiffen. Ihre Mutter überlegte es sich im letzten Moment anders. Hätte sie damals zugestimmt, wäre ihnen wahrscheinlich eine andere Karriere beschieden gewesen. Ein anderer Beruf vielleicht, ein anderes Leben. Ein anderes Schicksal. Sie suchten ein kleines blondes Mädchen mit Sommersprossen und blauen Augen. Also genau meinen Typ. Ich ging zu den Probeaufnahmen. Ich erinnere mich, ich erbettelte von meiner Mutter etwas Geld, um mir die Haare heller zu färben, um bei den Probeaufnahmen bessere Chancen zu haben. Die Haare wurden zwar nicht richtig blond, aber es funktionierte und ich bekam die Rolle, nur wegen meiner blauen Augen. Als Kontrast zu meinem kleinen Partner, der farbige Junge, der den kleinen Bougnac spielte. Oh, regardez là! Oh la vache! Viens me chercher si t'as affaire! Tu vas dégueulasser ta robe! Je m'en fous! Rose, veux-tu revenir? Viens me chercher que je te dis! Espère un peu! Ah dis donc! Faut le faire faire! Sérieusement non! C'est encore son père qui voulait foutre une tour aux îles! Je t'avais bien dit que c'était un vieux réac! Vas-y Rose! Pouvine, pot de banane! Approche-moi ou je saute! Faudrait tout de même savoir ce que tu veux! C'est pas dur! Tu vas me jurer que j'irai pas en colonie de vacances et je reviens bien gentiment! Coup de balle que je vais te jurer! Alors viens me chercher! J'étais lycéenne pas du tout à Gennevilliers, mais à Courbevoie. Ich ging ins Gymnasium, aber nicht in Gennevilliers, sondern in Courbevoie, in der Nähe des Pont de Neuilly, also wo die Jungen und Mädchen ins Kino gehen. Und da fing ich an, in die Kinemathek zu gehen. Schon damals begeisterte ich mich für die Texte, für die Kraft der Sprache der Gefühle. Du langage, mais du langage de l'âme. Ich ging weiter aufs Gymnasium und damals suchte Nina Compagnie junge Mädchen mit ihren sehr an Proust orientierten Castings. Ich traf sie. Sie fand mich sehr geeignet für eine der Mädchenrollen. Und schon verbrachte ich meine Ferien wieder ohne meine Eltern. Damals machten Francis Huster und Jacques Spisser ihre Aufnahmeprüfung an der staatlichen Schauspielschule. Und ich ergatterte einen Platz, um der Prüfung der Großen beizuwohnen. Ich, die Kleine, die davon träumte, Schauspielerin zu werden. Selbst auf den Treppenstufen der Schauspielschule hatte ich wichtige Begegnungen. Mit 15, 16 Jahren ist das schon geradezu schwindelerregend. De très vertigineux. Mit einem Mal
ich ganz nah an einem Ort, an dem Theater gespielt wurde, an dem es Texte gab. Das brachte mich meiner Zukunft näher. Elle habitait chez nous à Reims, c'est-à-dire à l'école de Reims. Mais au lieu de suivre les cours de théâtre, eh bien, elle allait suivre des cours pour passer son bac. C'est-à-dire qu'elle n'apprenait pas le théâtre, elle devait passer ses examens. Et sur scène, elle répétait, elle jouait Bernarda, elle était absolument époustouflante, extraordinaire, merveilleuse. Personnage envoûtant, passionnant. Meine Berufung war das Theater. Denn das war der Text, nicht das Kino. Ich träumte nicht davon, Filmschauspielerin zu werden. Erst einmal nicht. Ich träumte davon, ganz von der Kraft der Texte erfüllt zu werden, vom Raunen der Gefühle. Ich erinnere mich, mein Lieblingsschulbuch war damals... Ich ging ja gleichzeitig noch zur Schule, während ich schon Theater spielte. Das Buch über Racine von Roland Barthes. Und ich träumte davon, Racine so zu spielen, wie Barthes über ihn schrieb. De jouer Racine comme il écrivait sur Barthes, sur Racine, comme Barthes écrivait sur Racine. Mais aber daraus wurde nichts. Damals spielte ich noch nicht Racine. Que faisait-il étant seul avec vous? Il jurait qu'il m'aimait d'une amour sans seconde et me disait des mots les plus gentils du monde. Des choses que jamais rien ne peut égaler et dont toutes les fois que je l'entends parler, la douceur me chatouille. Et là-dedans, remue certain, je ne sais quoi, dont je suis tout émue. Je vous présente un cas. Un cas parce que cette jeune personne, Isabelle Adjani, est la Benjamine de la Comédie Française. C'est un aussi beau titre que d'être doyen. Et elle n'est pas passée par le conservatoire. En plus, elle a 17 ans. Il est rare qu'on soit pensionnaire de la maison de Molière si jeune. N'ait fait aucune étude d'art dramatique. Non, non, manque de temps. Vous le regrettez? Non, pas pour l'instant. Je vous rappelle que cette jeune personne a 17 ans, qu'elle nous a été confiée 5 ans. Par ses parents et qu'elle est pensionnaire. Bon, à la Comédie Française, mais pensionnaire quand oui, même. Ça, je pense bien. Mais ça vous dérange pas? De quoi? Je blague de ce qu'il dit. Est-ce que M. Bouvardina, ça vous dérange pas du tout? Ce que vous vous dites, oui. Ce que je dis, ça vous dérange? Je pense bien. Je ne me posais pas de questions, c'est-à-dire que j'ai trouvé... Ich stellte mir keine Fragen. Das heißt, ich fand alles, was mit mir geschah, ziemlich normal. Ich war eher überrascht, dass man mir, wie auch heute noch, so viele Fragen stellt darüber, wie außergewöhnlich diese Zeit damals war. Diese Zeit war sicher außergewöhnlich, aber für mich war sie normal. Ich war dafür gemacht, diesen Schauspielerberuf zu ergreifen. Und so fand ich es normal, dass die Welt mir dabei half, auf mich zukam und alles für mich organisierte. Darum nahm ich diese Ereignisse mit großer Gelassenheit auf. D'une grande sérénité par rapport aux événements. Jean-Paul Roussillon war das Enfant terrible der Comédie Française, der vernichtende Kritiker der konformistischen, institutionellen Szene der Comédie Française. Er wirkte so, als sei er durch die Straßen geirrt und zufällig ins Theater geraten. Wie aus Versehen. Er war ein genialer Regisseur. Einer der größten Kenner und Interpreten von Molière. Wie er mich gelehrt hat, einen Text fast psychoanalytisch zu zerlegen, um ihn dann zu spielen und zu artikulieren. Das war einfach großartig. Es bereitete mir viel Freude, all das zu entdecken. Er hat mich wirklich zu einem Verständnis der Texte geführt, wie sonst niemand. La petite collégienne sage qui profita de ses vacances pour tourner un film a déjà fait bien du chemin. Aujourd'hui, elle interprète Sœur Françoise dans Port-Royal de Monterland,
un tournant dans sa jeune carrière qui, si l'on en croit ses aînés, devrait être longue et brillante. Isabelle Adjani, une jeune fille bien décidée à aider la chance. Je me souviens que je jouais en alternance. Es kam vor, dass ich abwechselnd in 2 oder sogar 3 Stücken gleichzeitig spielte. Manchmal kam ich in meine Garderobe und sagte zu mir, schnell, mein Kostüm, welches trage ich eigentlich heute Abend? Ich erinnerte mich nicht mehr an die Rolle, die ich eine Dreiviertelstunde später spielen sollte. Nach einem ganzen Tag mit Dreharbeiten in meiner ersten größeren Rolle für Die Ohrfeige von Claude Pinoteau mit Lino Ventura. Ich hatte eine Menge solcher Tage ohne eine Atempause, gefolgt von Abenden ohne Atempause. Manchmal schlief ich ein im Restaurant, im Auto, in der Metro. Aber ich fand das alles ganz normal. Mais je trouvais tout ça naturel. Moi, on m'appelle Ondine. Mademoiselle, Adèle, Camille, Marguerite, Pauline, Elle, Margot, Marie, Elena, Eleonore, Agnès, Ondine, Violette, Emilie, Clara, Catherine, Anna, Laure, Stella, Rose, Viviane, Sonja, Jasmin, Isabelle. Wie darf ich sie nennen? Quelle nouvelle? Le petit chat est mort. Ça vous navre quand on parle de vous? Non, ça me navre pas, mais enfin, Quand un journaliste vient vous voir, vous lui dites, écoutez, non, monsieur, rangez votre stylo, votre bloc de papier, allez donc voir monsieur Untel, il le mérite plus que moi. Non, je suis pas aussi philanthrope que Ah bon? J'étais embarrassée par le sort. Ich fühlte mich unwohl mit der festen Erwartung, die man mir zugewiesen hatte, so glorreich sie auch sein mochte. Dieses Problem hat mich jahrelang verfolgt und ist manchmal heute noch da. Ich wehrte mich dagegen, dass man alles auf meine Person reduziert. Was natürlich aussichtslos war. Man kann den Medien nicht verbieten, eine Erwartung an jemanden heften zu wollen. Egal, ob im Guten oder im Schlechten. Und das war eine der ersten Erwartungen, die man mir zugewiesen hatte und die ich ganz offen zurückzuweisen suchte, weil ich spürte, dass sie von etwas Unheilvollem überschattet war. On raconte des trucs mais incroyables sur sa vie privée qui sont totalement faux. On se sert évidemment de sa jeunesse et du fait qu'elle sort d'un milieu ouvrier, qu'elle habite à Gennevilliers, etc. On fait une petite légende là-dessus et puis en fait c'est totalement faux, quoi. C'est vrai que Tatsächlich liefen mir schon mit 16, 18 Jahren Männer nach, als ich noch völlig unschuldig und jungfräulich war. In jeder Beziehung. Et je me retrouvais devant justifier. Und plötzlich hatte ich mich für Handlungen zu rechtfertigen, die mir nachgesagt wurden und von denen ich überhaupt nichts wusste. Die Geliebte von dem und dem zu sein, mich an einem Abend völlig daneben benommen zu haben, obwohl ich gar nicht ausging. Also völlig abwegige Behauptungen. Dans telle soirée alors que je ne sortais pas. Des choses tellement
Schon damals löste ich geradezu krankhafte Fixierungen auf meine Person aus. Meine Eltern schimpften mit mir und ich bezog öfter eine Tracht Prügel, weil es in erster Linie darum ging, was hast du da wieder getan? Leider hatte ich gar nichts getan. Und so ging das mein Leben lang. Vous m'avez dit, je ne suis pas la petite Adjani. Non. Alors Non, c'est tout. Alors vous êtes quoi? Je suis moi, c'est tout. Pas la peine de mettre de qualificatif devant, derrière. Non, mais je mettais ce qualificatif parce que les gens disent. Bah oui, mais les gens le mettent, alors moi je l'enlève. Ich mag es nicht, wenn man mir auf die Nerven geht. Ich möchte das machen, was ich gut kann. Und will nicht jedes Mal erneut dafür einstehen müssen. Ich habe eigentlich immer versucht, allerdings vergeblich, mich aus dem Staub zu machen, eher zu fliehen, als zu gehorchen. Aber dafür zahlt man einen hohen Tribut. Oft wird man dafür bestraft. Les photographes ont boudé Isabelle Adjani. Ils lui reprochent de ne pas être assez coopérative avec eux. Il me semble pourtant avoir aperçu Isabelle Adjani à la une de tous les journaux cette semaine. Es ist bekannt, wie unwohl ich mich fühle, wenn so viele Objektive auf mich gerichtet sind. In jenem Jahr weihte Cannes den Nouveau Palais ein. Und die Fotografen, die sich darüber ärgerten, dass sie nicht mehr in den großen Vorführsaal durften, nahmen mich als Geisel, um ihre Rechte und Forderungen geltend zu machen. Je crois que la seule façon de faire le biais, c'est de se donner des motivations plus actuelles, enfin je veux dire plus d'actualité, si on peut dire, c'est-à-dire d'avoir une certaine définition du comédien différente du mythe, qui soit, oui, en dehors du mythe. Dann kam die Geschichte der Adèle H., vielleicht ihr schönster Film. François Truffaut sagte über sie, das ist die einzige Schauspielerin, die mich zum Weinen gebracht hat. Deshalb wollte ich mit ihr drehen. Ich war überzeugt, dass man sie jeden Tag filmen müsste, sogar sonntags. Wenn mich nicht damals François Truffaut vor diese schwierige Wahl gestellt hätte. Denn die Comédie Française wollte mich nicht gehen lassen. Man hatte mich für verschiedene Rollen eingeplant und wollte mich nicht für die Dreharbeiten beurlauben, wie es sonst bei Schauspielern üblich ist. Dann wäre ich wahrscheinlich noch viele Jahre an der Comédie Française geblieben. Damals war sogar im Gespräch, mich trotz meines jungen Alters zu einem dauerhaften Mitglied der Comédie Française zu machen. Nur um mich zu halten. Aber die ganz eigene Beharrlichkeit von François Truffaut, was mir übrigens etliche schlaflose Nächte bereitet hat, denn ich hatte furchtbare Angst vor dieser Entscheidung und war sehr aufgewühlt, hat dann doch schwerer gewogen als mein Vertrag mit der Comédie Française. Und einige Leute aus dem Publikum attackierten mich deswegen. Sie wollten mich auf der Bühne sehen und kamen zu mir und sagten, Sie irren sich. Sie machen einen großen Fehler in Ihrem Leben. Ich war also recht verängstigt und hatte bei dieser Warnung das Gefühl, einem Konzil von Predigern gegenüberzustehen. Und ich habe auch nie das Unangenehme dieses Wechsels vergessen können, der wohl doch etwas zu schnell kam. Es war vielleicht auch zu früh für eine Filmkarriere. Ich hatte nicht mal Zeit gehabt, mein Spiel am Theater zu festigen. Und nun musste ich mich plötzlich beim Film behaupten. Ich weiß nicht. Es ging alles sehr schnell. Und sicherlich zu schnell. Tout est allé très vite. Et sûrement trop vite. Comme tu as changé, Albert. Tu ne peux pas oublier les lettres que tu m'as écrites. Moi, je ne les oublie pas. Il y a aussi celle où vous me parlez de mariage. Je pourrais les montrer à ces femmes, à toutes vos maîtresses. Albert, tu n'as pas oublié. Eh bien, c'est vrai, j'ai pensé vous épouser. Maintenant, je n'y pense plus. Quel mal y a-t-il? Quel mal y a-t-il?
Albert, je ne t'ai rien demandé. C'est toi qui es venu me chercher. C'est toi qui as voulu de moi. C'est toi qui profitais des soirées de table tournante pour me toucher le bras. C'est toi qui me caressais dans les corridors. Je me suis donnée à toi, il faut me garder. Vous entendez? Il faut me garder. Pour moi, l'intérêt de prendre Isabelle est surtout une coïncidence entre le fait qu'elle est une actrice émotive, émotionnelle, et que le personnage est un personnage émotionnel. Voilà, c'était surtout ça. C'était surtout une coïncidence d'intensité. Adèle Hugo a vécu une passion vraiment extraordinaire et elle a fait des choses que probablement des femmes de son époque n'auraient pas eu le courage ou l'audace de faire. Et Isabelle Adjani est une actrice qui joue chaque plan comme si c'était le plus important du film, même s'il s'agit seulement de pousser une porte et de passer. Je me souviens d'une scène qui se situe vers la fin du film où son visage était tellement transformé, elle est dans un lit à ce moment-là, dans un endroit assez désolé, une espèce d'asile. Et je suis allé la voir, je lui ai dit « Qu'est-ce que vous avez mis dans votre bouche ?» Et elle a ouvert la bouche, elle a dit « Mais j'ai rien mis. » Et or, moi j'étais persuadé qu'elle avait fait quelque chose parce que c'était plus la même femme. Donc ça, c'est avec ses moyens d'actrice qu'elle a fait ces choses-là. Le cinéma qu'il aimait, Das Kino, das liebte und das ich durch ihn entdeckte, war in allen Szenen und Einstellungen präsent. Das habe ich sehr gemocht. Und für die Sonntage auf Guernsey, was alles andere als eine Südseeinsel ist, man ertrinkt dort im Grau, ließ er sich 35 mm Kopien von Filmen schicken, die er besonders mochte, und führte sie in einem kleinen Raum vor. Wir saßen auf Kantinenstühlen und entdeckten Der Glanz des Hauses Amberson, All About Eve, also legendäre Filme. All About Eve, des films mythiques. Von François Truffaut habe ich gelernt, was das Kino ist, so wie ich von Jean-Paul Roussillon gelernt habe, was das Schauspielen am Theater ist. Ich erinnere mich, er hatte eine Lieblingsgeste für die Momente großer Verlegenheit oder Momente des Lügens, das es zu verbergen galt. Er wollte, dass man sich dann an den Arm fasste, so, dass man mit einer Hand den anderen Arm packte und den Muskel zusammenpresste. Das war für ihn so etwas wie eine magische Geste. Und ich muss sagen, ich liebe diese Art von Signaturen, denn sie zeugen von filmischer Intelligenz. Man lässt einen Schauspieler nicht allein in einem Bildausschnitt, wie einen Affen im Käfig. Und wenn jemand Schauspieler so zu führen versteht, auch wenn es einigen Darstellern zu weit gehen mag, stört mich das überhaupt nicht. Die intelligente Sicht eines Autors, der etwas Bestimmtes in einer Einstellung sehen will, gibt ihm jedes Recht, sich an eine Schauspielerin zu wenden und ihr mit geradezu manischer Präzision Anweisungen zu erteilen. François Truffaut überhäufte seine Darstellerin mit Briefen und kurzen Mitteilungen, die er per Hand oder auf der Maschine schrieb. Von seinen Briefen haben sie fast alle verloren. Ich war mir völlig bewusst, dass dieser Film ein Vorwand war, um mich zu filmen. Ich weiß, er litt jeden Tag darunter, Liebesgefühle filmen zu müssen, so sehr an dem Film zu hängen und in gewisser Weise auch an mir. Er verliebte sich in seine Darstellerin, die viel zu jung war, um auf die Avancen eines Regisseurs einzugehen, der viel zu erfahren und viel zu berühmt war, um die Schauspielerinnen zu verführen, mit denen er drehte. Dabei war er wirklich unwiderstehlich und es hätte durchaus dazu kommen können. L'amour, c'est du romantisme. En pleine période classique, en pleine période romantique, en pleine période de maintenant, c'est exactement pareil. Les gestes sont les mêmes, les mots sont les mêmes, les attitudes sont souvent les mêmes, même si elles sont apparemment différentes, c'est toujours le même sentiment, les mêmes influences, toujours pareil. Adèle und Camille sind Liebende auf der Suche nach der absoluten Liebe.
Doch auf ihrem Weg finden sie nur Unglück, Einsamkeit und Tod. Vous n'avez pas peur de devenir un monstre de la scène? Un monstre. Oh, that's why I'm with you. Because you say I for me. Sie haben es immer geschafft, die Aasgeier zu verjagen. Ich bin Schauspielerin, um Liebe zu geben. Dafür bringt man mir Liebe entgegen, wie man mir auch Hass entgegenbringt. Klatsch, Attacken, Verleumdungen, das Gerücht, sie hätten AIDS. Sie seien daran erkrankt, sie seien tot, wie einige behaupteten. Eines Sonntagabends erschienen sie live in den 20-Uhr-Nachrichten des ersten Programms. Sie waren lebendig und in bester Verfassung. Non, mais alors, moi j'ai mon fils qui est à Montpellier. Ouais. Dans de la recherche, dans des trucs, biologiste. Ouais. Il a appris hier par des copains avec qui il faisait du ski que Adjani serait morte à Montpellier il y a un jour ou deux, secret médical. Damals sagte ich mir, alle sind verrückt außer mir. Ist doch seltsam. Wie ist das möglich? Nun ja, darauf gab es recht konkrete Antworten. Ich hatte gegen den rechtsextremen Front National Stellung bezogen. Ich redete zum ersten Mal über die algerische Herkunft meines Vaters, der die französische Staatsbürgerschaft angenommen hatte, also Franzose war. Aber ich machte seine Wurzeln geltend. Und das löste eine gewisse Verwunderung aus, denn plötzlich war ich nicht mehr ein rein französisches Erzeugnis. Man redete wie über einen Fremdkörper, der wie der AIDS-Virus. Jedes Virus ist ja ein Fremdkörper, einen gesunden Körper in seiner französischen Identität infiziert. Son identité française. Ça se vend bien le mystère Adjani, là, je vois toutes les affiches. Assez bien. Si c'est vrai, c'est très dommage pour elle, parce que c'était une comédienne que j'aimais beaucoup. Qu'est-ce que vous en pensez de la rumeur? Il y a des rumeurs malsaines. Il y a beaucoup de jaloux. On ferait mieux de s'occuper de la santé du front. Man darf nicht vergessen, es war zu einer Zeit, als niemand wusste, was diese Epidemie war und woher sie kam. Es herrschten die verrücktesten Ideen und Meinungen. Die Leute gaben einem nicht die Hand, sie berührten einen nicht. Im Restaurant vermieden sie, einem ein Besteck zu geben, aus Angst, man könnte sie infizieren. Ich habe damals 9 Monate lang im Wahnsinn der anderen gelebt. Und ich sah mich gegenüber Leuten, die mehrheitlich der homosexuellen Community angehörten, in der Verlegenheit, mich gegen eine Krankheit zur Wehr zu setzen, mit der man mich virtuell infiziert hatte, um mich symbolisch zu töten. Und selbst wenn ich 20 Mal statt 5 Mal negativ getestet worden wäre, wie es bei mir der Fall war, hätte das nichts an der Schlussfolgerung geändert. Sie waren überzeugt, dass sie recht hatten. Alles andere war gelogen. Und das war wohl eine der abscheulichsten Formen von Verfolgung, die ich in meinem Leben erfahren habe. La plus monstrueuse que dont j'ai pu faire l'expérience dans ma vie. Nach 9 Monaten erlebte diese verrückte Angelegenheit dann eine Totgeburt. Das heißt, nachdem er mich endlich erledigt hatte, konnte ich wieder leben. J'ai pu revivre à nouveau.
Was die Medien betrifft, habe ich mir immer gesagt, da sind sie doch auf gemeinste Weise zu weit gegangen. Das wird ihnen selber unangenehm sein. Aber sie haben sich nicht nur nicht entschuldigt, sondern im Gegenteil. Es gibt eine Art, über jemanden herzufallen, jemanden hinzurichten, die kein Ende nimmt. Der andere muss sein übles Handeln rechtfertigen, um so weitermachen zu können. Sonst macht er sich schuldig. Und die Schuld muss weiterhin bei der Unschuldigen liegen. Et la coupable, il faut que ça reste l'innocente. Is that Lucy sacrifices her life in order to destroy the monster, but it's a sacrifice that is completely in vain, because her own husband and most of the rest of the world has become a vampire. And besides, what she does is she stops this sort of happy anarchy that has gone on in town. Wir werden die Sache von Grund auf wissenschaftlich untersuchen, ohne Voreingenommenheit und ohne Aberglauben. Genug mit Ihrer Wissenschaft. Ich weiß jetzt, was ich tun muss. Ich bin nicht die einzige Schauspielerin, die solche Erklärungen abgibt. Aber Tatsache ist, wenn ich keine Psychoanalyse gemacht hätte, wäre ich jetzt wahrscheinlich tot. Das hat mir das Leben gerettet. Dieses Milieu, dieser Beruf kann eine große Verstörung in einem anrichten, eine große seelische Verwirrung. Und das kann bis zur Zerstörung gehen. Et qui peut détruire. Ich habe es vorgezogen, die Schwierigkeit zu leben, die ja irgendwann immer wieder auftaucht, als unumgänglich, als unabwendbar anzusehen. Es présente toujours à un moment ou à un autre comme incontournable, inéluctable et je préfère la regarder. Ich ziehe es vor, ihr ohne Maske in die Augen zu sehen und eine Analyse zu machen. Um das Unerträgliche zu ertragen. Was ist das Unerträgliche für Sie? Alles, was einen daran hindert, zu leben. Zu leben mit dem Gefühl, lebendig zu sein. À vous laisser vivre. À vous laisser vivre avec le sentiment d'être en vie. Ich habe immer alles gemieden, was mein Bild reproduzieren konnte. Selbst Kinderfotos, Ferienfotos. All das ist für mich äußerst schmerzlich. Denn schon damals unterlag ich, ohne es zu wissen, einer strengen Zensur der Darstellung meines Körpers. Es gab zum Beispiel bei uns zu Hause keinen großen Spiegel, der es erlaubt hätte, seinen ganzen Körper zu sehen, sich mit dem Bild des eigenen Körpers vertraut zu machen. Ich hatte einen Vater, der aus kulturellen Gründen heraus, aus einem komplizierten Verhältnis zu mir, seiner Tochter, zu verhindern suchte, dass ich mit meinem eigenen Bild konfrontiert wurde. Wenn ich im Badezimmer war, ein winziger Raum, wo man sich wusch, sich zurechtmachte, sich frisierte, die Zähne putzte, dann war das für meinen Vater fast unerträglich. Und meistens schon nach wenigen Minuten, wenn er wusste, ich befand mich in diesem kleinen Raum der körperlichen Hygiene, wo man ganz mit sich alleine ist und von niemandem gesehen werden kann, klopfte er an die Tür und sagte zu mir, komm raus, du machst den Spiegel schmutzig.
N'importe quoi. Vraiment n'importe quoi. Tu retournes là-bas? Oui, Voilà. Parce que comme c'était séché, voilà, du coup ça va faire un peu de stress, elle est folle. Elle ne peut pas s'arrêter. Bon, voilà, là je suis esquintée, bien esquintée, bien, je suis prête. C'est la couverture de Vogue de quel mois? Voilà. Vas-y, regarde la cave à travers le miroir. Voilà. Vive les brumes. Ah, arrête. Cette espèce comme ça de contrariété. Diese permanente Verhinderung, dieses verweigerte Recht, mich zu betrachten, eventuell auch zu lernen, mich zu lieben, mich hübsch zu finden. Nie sagte das einer zu mir. Und ich selbst durfte das nicht zu mir sagen, indem ich mich nirgends betrachten durfte. Damit zu leben, war äußerst schwer für mich. Ça a été extrêmement compliqué pour moi à vivre. Als man dann begann, mich zu fotografieren, mich zu betrachten, mir zu sagen, dass ich hübsch sei, sogar schön, da sagte ich zu mir, was soll dieser ganze Schwindel? Ich muss ihnen klar machen, dass sie mich belügen. Oder sie werden es selber merken. Und das muss geschehen, bevor ich anfange, selber an eine solche Manipulation zu glauben. All das ist falsch. Es existiert gar nicht. Et j'ai toujours été dans un porte-à-faux très, très douloureux. Ich befand mich in einem ständigen, sehr, sehr schmerzlichen Schwebezustand, den die Episode mit dem besagten Gerücht noch verschlimmert hat. C'est-à-dire que j'avais passé mon temps à essayer de dépasser. Ich hatte die ganze Zeit versucht, dieses Problem zu überwinden und dieses Problem zu ertragen. Cette difficulté-là, et là, ça m'a... Und diese Geschichte hat mich dann vollends aus dem Gleichgewicht gebracht und im Innersten getroffen. Sie brachte noch einmal die ganze Diktatur körperlicher Vernichtung an die Oberfläche, die mir mein Vater auferlegt hat. Mais c'est toi, mon père. C'est toi, mon père. Pourquoi tu dis ça? Um auf die Absurdität dieses Gerüchts zurückzukommen, das nur insofern Bedeutung hat, als es Spuren in mir hinterlassen hat. Tatsächlich hatte ich ein entfremdetes Verhältnis zu meinem Körper. Es war wirklich ein sehr gestörtes Verhältnis. Und wenn ich eine Neigung zum Trinken gehabt hätte, wäre ich hoffnungslos dem Alkohol verfallen. Und wenn ich nicht überzeugt gewesen wäre, dass Drogen mich völlig kaputt machen, wäre ich wahrscheinlich drogenabhängig geworden. Aber ich hatte einen Bruder, der sich selbst zerstörte, der sich langsam durch Drogen aufzehrte, bis er erst nach einer ganzen Weile starb, denn er war unglaublich widerstandsfähig. Aber ich wusste von mir, dass ich diese körperliche Widerstandskraft nicht besaß. Und so hielt ich weiter durch, ausgeblutet, versteinert, verängstigt. Ich versuchte der Vernichtung zu entrinnen, indem ich mich zeitweise in einigen Etappen meines Lebens und meiner Karriere selbst zerstörte. Man hat viel über ihr Aussehen geredet, über ihr Comeback. Aber für mich waren sie nie wirklich fort. Il y a quelque chose qu'il va falloir expliquer à Bouboule.
Vous m'avez traité de pute parce que je mettais des jupes qui allaient jusqu'aux genoux. Hein. C'est sûrement par respect, ça. Les filles, elles doivent rester vierges. Hein. Il faut qu'elles arrivent au collège habillées en sac. Hein. Sinon, elles ruinent leur réputation. Pendant ce temps-là, les garçons, ils nient comme des malades. Hein? Donc, quand une fille fait l'amour avec un garçon, elle se salit, mais pas lui. Hein? Pas le garçon. J'ai eu envie finalement de ne plus avoir à certains moments. Und schließlich, in einigen Momenten meiner Karriere, wollte ich kein Bild mehr von mir haben. Ja, fast keinen Körper mehr. De ne plus avoir presque de corps, enfin, c'est-à-dire Ich wollte, dass man keine Erwartungen mehr an mich stellte, weder an meine Schönheit noch, und dass ich selber Ruhe fände. Sie haben für Camille Claudel gekämpft. Sie haben die Rechte an einer Biografie gekauft. Sie standen an der Spitze eines Projekts. Camille Claudel a été écrit à cause de cette... Das Drehbuch für Camille Claudel wurde wegen dieses AIDS-Gerüchts geschrieben. Il est vrai que je me suis retrouvée à un moment, pour en parler très concrètement, de ma carrière où Tatsächlich gab es, ganz konkret gesagt, einen Moment in meiner Karriere, wo die Filmindustrie sich kaum vorstellen konnte, dass ich, so verrückt sich das anhören mag, noch weiterarbeiten würde. Bruno Nuiten, der ein herausragender Kameramann war und mit dem ich damals zusammenlebte und den ich unendlich bewunderte, war absolut führend, was die Risiken des Lichts betraf, das er einzufangen verstand. Sein ganzes Bestreben galt dem Schatten. Er ließ das Licht aus dem Schatten heraus entstehen. Im Gegensatz zu manchen Regisseuren wusste er, wo die Kamera zu stehen hat, welche Einstellungen er wollte, und er hatte immer zu mir gesagt, ausgeschlossen, dass ich jemals in die Regie wechsle. Nie werde ich diesen geschützten Ort des Schattens aufgeben. Und als ich mich dann in dieser Situation befand und zu ihm sagte, ich würde mich gerne des Körpers von Camille Claudel bedienen, um meine eigene Verstörung, das, was ich meinen Schrei nenne, zu verkörpern und ihre damalige Verstörung lebendig werden zu lassen, verstand er mich und sagte, hör zu, Truffaut ist nicht mehr da. Du weißt nicht, an wen du dich wenden sollst. Du bist allein. Dann werde ich für dich da sein. Für die kreative Arbeit. Ich werde meinen Schwur brechen und meine Position, an der ich so hänge, aufgeben. Ich mache mich ans Schreiben und wir machen diesen Film. du diable. Il y a une lettre à Isabelle Adjani dans votre livre, vous dites « Nous avons bien changé depuis Barocco. Autant vous avez pris du plaisir à tourner avec elle, Camille Claudel, autant vous n'aviez pas gardé un bon souvenir de Barocco. » Ah ben, c'était un peu ce que je vous disais tout à l'heure sur le jeune con aussi. Ouais. Mais c'est vrai, puis c'est complètement différent. Puis j'avais pas du tout l'expérience que j'ai maintenant. Et Isabelle, en même temps, aussi avait une... À cette époque-là, elle avait Fellini, Bergman, qui lui la couverture de Time. Enfin, c'était quelqu'un qui était très jeune tout de suite. Elle avait un gros bagage sur le dos. Oui. Et puis c'est vrai que c'est pas pareil. On n'a pas. Vous avez Michel Faumil, vous étions tous les deux à l'état d'ébauche. Oui, c'est ça. Ouais. Exactement. Ça, c'est les ébauches. Et puis maintenant. Maintenant, mais c'est très bien que ce temps est passé comme ça, parce qu'on se retrouvait en Camille et Rodin. Ça, c'est Isabelle en corset avec des lunettes noires. Que dire? C'est la star. Bon, elle n'était absolument pas dans ce comportement sur le plateau. Disons qu'Isabelle a cette
cette faculté de faire des entrées de plateau qui provoquent quelque chose, quoi. D'abord parce qu'elle se fait pas omniprésente comme Gérard, c'est deux techniques différentes. Elle se fait plus rare, elle reste dans son coin, elle parle pas beaucoup. Mais en fait, c'est sa façon à elle de se concentrer. Et c'est vrai que ces entrées de plateau sont des entrées pour jouer la scène. Donc il y a toujours un climat un petit peu... On a l'impression de voir un acrobate qui va faire un truc, quoi. Für mich ist dieser Film wichtig, weil er mir Bekanntheit und Anerkennung gebracht hat. Und für Bruno Nuiten weil er wichtig, weil er ihm ermöglichte, seine Liebe zu mir und seine Bewunderung für mich als Schauspielerin auszudrücken. Aber er brachte damit auch ein Opfer, das ihm seinen schützenden Schatten genommen hat, das ihm die Lichtgestaltung verleidet und ihn vom Kino abgebracht hat, obwohl der Film sehr erfolgreich war. Ich glaube, er hat es sehr schwer ertragen, dass ihn die Medien so an den Pranger stellten. Diese Art, jemanden niederzumachen. Das ist ein Satz, der sehr akademisch erscheinen mag. Aber er konnte nicht weiter als Regisseur arbeiten und konnte auch nicht zur Lichtgestaltung, zur Fotografie zurückkehren. Dabei hatten wir ganz großartige Projekte. Wir wollten gemeinsam 2 Filme pro Jahr machen. Und bei diesen Filmen wäre sicher manchmal etwas Einzigartiges herausgekommen und ein andermal etwas weniger gelungen. Und damals erlebte ich wirklich, war diesmal als Zeugin und nicht als Opfer, die Zerstörung. Die Zerstörung der Sensibilität eines Künstlers. Das heißt, das, was einen treffen kann und wovon es kein Zurück mehr gibt. Und dieser Mann, der so stark gewesen war für mich, in einer sehr kritischen Phase meines Lebens, meiner Karriere, stand mit einem Mal ganz hilflos da, in der Seinen, und trennte sich vom Kino. So wie auch wir uns getrennt haben infolge der Gewalt der Dinge und aus anderen Gründen. Par la force des choses, de cette chose-là et d'autres choses, lui et moi. Et quand je repense Und wenn ich an diese Zeit zurückdenke, wird mir erneut klar, wie sehr der Zerbrechlichere von uns beiden nicht der war, den wir dafür gehalten hatten. Und ich habe es nicht geschafft, die gleiche Kraft für ihn aufzubringen, die er für mich gehabt hatte. Ihn zu seinem Talent und zu der außergewöhnlichen Intelligenz zurückzuführen, die er nach wie vor besitzt, die er aber in sich verschlossen hat. Qu'il a toujours, mais qu'il a enfermé, qu'il a mit der das Kino lebendig werden ließ. Le cinéma. Notre fils, puisque nous avons un fils ensemble. Unser Sohn, denn Bruno Nuiten und ich, wir haben einen gemeinsamen Sohn. Unser Sohn sagte neulich zu mir, im Grunde hat sich mein Vater vom Kino abgewandt. Er hat seine Leidenschaft getötet, indem er sich so vom Kino abgewandt hat.
Und du hast, ohne dass es so aussieht, etwas Ähnliches getan. Tu as fabriqué des interruptions dans ta carrière qui étaient presque une... Du hast nicht genau das Gleiche getan, aber du hast Unterbrechungen in deiner Karriere gemacht, die fast so etwas wie eine Botschaft an ihn waren. Eine Botschaft des Beistands, der Solidarität und des Verständnisses. Völlig unverständlich für Außenstehende. Des unzerstörbaren Zusammenhalts, der auf diese Weise entstanden ist. Das heißt, Filme zu machen ohne ihn, das hieß oft, keine Lust zu haben, welche zu machen. Manchmal überhaupt keine Lust mehr zu haben, Filme zu machen. Und ich weiß nicht mal, inwieweit er weiß, was ich hier gerade sage. Niemand weiß, wie wenig eine Karriere dem gleicht, was davon zu sehen ist. Sie umfasst die Filme, die da sind, die Filme, die nicht da sind, die man verpasst hat, die Filme, die man abgelehnt hat. Les raisons sont souvent des raisons extrêmement privées. Die Gründe dafür sind oft ganz persönliche, die überhaupt nichts mit dem Beruflichen zu tun haben, mit dem Filmemachen. Übrigens ein Satz, den ich nicht ertrage, ist "The show must go on", dass man weitermachen muss, was immer auch geschieht. Nein. Wenn man nicht weitermachen kann, macht man nicht weiter. Fertig. Man hört auf. Man macht es nicht. Und es ist nichts Bewundernswertes daran, bewundernswert zu sein, weil man durchhält, weil man präsent ist. Obwohl man gerade sein Kind verloren hat, seine Mutter, seinen Vater. Diese Art von Diktatur, der Courage, die man unbedingt haben muss, egal welche Tragödie man gerade durchlebt. Wenn man zusammenbricht, bricht man zusammen. Sie wussten immer, mit der Einsamkeit fertig zu werden. Ich erinnere mich an diesen Satz aus einem Interview. Ich bin zweimal allein ins Krankenhaus gefahren, als ich entbunden habe. Wenn ich in den wichtigsten Momenten meines Lebens ganz allein zurechtkommen muss, kann ich überall ganz allein zurechtkommen. Für alles und für nichts. La volonté, c'est de ne pas être d'accord, de ne pas se soumettre, s'opposer. Sie haben immer gegen das Unrecht gekämpft. In schwierigen Momenten waren sie immer da. Sie haben Salman Rushdie verteidigt. Sie haben auf einer Gala anlässlich der Verleihung der César einen Auszug aus den satanischen Versen gelesen. Salman Rushdie, écrivain, verset satanique. Warum all diese Jahre der Abwesenheit im Film, am Theater? Warum waren sie so lange fort? Projekte mit Buñuel, Piala und Godard lehnten sie ab. Ich wartete ungeduldig auf ihre Rückkehr. Ich informierte mich. Dreharbeiten in weiter Ferne. Ich gehöre zu den wenigen Glücklichen, die sie auf einer Theaterbühne gesehen haben. Fräulein Julie mit Niels Arestrup. Ein Wortduell zwischen einer jungen Adligen und ihrem Diener. Ein Verhältnis zwischen Ekel und Verlockung, Beherrschung und Unterwerfung, Hass und Faszination. Nach einem Monat brachen sie die Aufführungen ab. Für mich war es der erste große Theatermoment. Für sie war es eine der schlimmsten Erinnerungen in ihrer Karriere. Ein einziger Leidensweg. Sie spielten die Marguerite Gautier, eine Kurtisane, die nach der Opferung ihrer Liebe vom Tod dahingerafft wird. Sie waren erschütternd in die Kameliendame. Neben mir murrte ein Zuschauer, er hätte ihr Spiel nicht gemocht. Niemand hat das Recht, sie zu kritisieren. Ich hätte mich beinahe mit ihm geprügelt. Der erste Kampf meines Lebens, um sie zu verteidigen.
Maria Stuart. Ich war mit meiner Mutter dort. Erinnern Sie sich? Ich saß in der 4. Reihe. Eine Mischung aus Tränen und Lächeln. Von ihren Lippen kam ein vielfaches Danke. Wie lange dauerten die Standing Ovations? Ich weiß es nicht mehr. Der Schauspieler, von seiner Rolle verschlungen, soll von einem regelrechten Brand der Leidenschaft erfasst scheinen. Er muss um jeden Preis kochen, das heißt brennen und sich zugleich verströmen, daher die feuchten Formen dieser Verbrennung. Und hier spricht er von einer Aufführung, wo er 2 Darsteller gesehen hat, die sich in Flüssigkeiten aller Art verströmten, in Tränen, Schweiß und Speichel. Man hatte den Eindruck, einer furchtbar anstrengenden körperlichen Arbeit beizuwohnen, einem ungeheuren Auswringen der inneren Gewebe, als wäre die Leidenschaft ein großer, nasser Schwamm, der von der unerbittlichen Hand des Dramaturgen ausgepresst wird. Verstehst du, was ich meine? Für mich war es schwer zu glauben, dass, wenn man als ganz junge Schauspielerin nicht alles gab, das auch etwas von Betrug hatte. Betrug innerhalb der eigenen Haltung. Tatsächlich habe ich im Laufe meiner langjährigen Arbeit beim Film gelernt, dass, wenn man alles gibt, nichts mehr übrig bleibt. Warum also alles geben? Es muss immer etwas übrig bleiben. Geben, aber so, dass noch ein Spielraum bleibt, der eine Distanz zur Rolle ermöglicht, die unverzichtbar ist für das Überleben der moralischen, nervlichen, organischen, zellulären Gesundheit, für die Gesundheit der Schauspielerin. Man kann sich zwar kurzzeitig verausgaben und dabei ein hochintensives Spiel erreichen, aber man darf sich nicht verschlingen lassen. Voué à la dévoration. Und oftmals, wenn ich von Schauspielerinnen höre, darunter besonders eine, die in Frankreich Karriere gemacht hat, obwohl sie nicht Französin war, die ihr Herzblut hingegeben haben für ihre Rollen, für die Regisseure, für ihr Publikum, wie eben Romy Schneider, dann fühle ich ein ziemliches Unbehagen. Wenn sie als die Schauspielerin bezeichnet wird, die sich bei lebendigem Leib verschlingen ließ, von sich selbst wie auch von anderen, dann macht mich das sehr skeptisch. Darum halte ich jedes Mal, wenn ich viel von mir selbst gebe, für einen kurzen Moment inne, wo ich mich frage, nicht ob es sich lohnt, sondern ob ich nicht gerade dabei bin, den Seelenkannibalen in die Hände zu arbeiten. Wobei ich selbst die Oberkannibalin bin. Ich fresse mich als Erste auf. Qui me mange la première. Ich glaube, dass es außerordentlich wichtig ist, die Schauspieler und Schauspielerinnen zu beschützen. Und dass es besser ist, zu versuchen, einen Stil zu finden, als sich dem Irrationalen zuzuwenden. Und ich bin, weiß Gott, eine Schauspielerin, die als irrational und leidenschaftlich gilt, die dafür berühmt ist und sogar dafür gefeiert und ausgezeichnet worden ist. Aber ich bin nicht überzeugt vom Zwang des Schmerzlichen. Du tout par l'obligation de la douleur. J'ai écrit un scénario autour de 4 femmes qui se trouvent réunies pendant quelques jours dans des circonstances dramatiques. J'ai demandé à 4 merveilleuses comédiennes, qui sont toutes mes amies, de jouer les 4 rôles. Harriet Anderson, Ingrid Thulin, Kari Sylvan et Liv Ullmann.
In den Filmen Bergmans findet eine Verschmelzung zwischen seinen Schauspielerinnen statt, von denen er sagt, sie seien seine Freundinnen. Und tatsächlich spiegelt seine Art zu filmen eine sehr große innere Nähe zu seinen Darstellern wider, was ihnen ermöglicht, sich von ihm erforschen zu lassen und in das affektive, psychologische, ja, pathologische Dunkel vorzudringen. Psychologique, même pathologique. Donc je comprends ce que font ces actrices. Ich verstehe durchaus, was diese Schauspielerinnen tun. Das ist mir nicht fremd. Es gibt Dinge, die andere Schauspielerinnen tun, die mir fremd sind und dabei genauso gut sind. Aber diese Art zu spielen ist mir weniger fremd. Ich glaube nicht, dass man allein als Schauspielerin das lebendig werden lassen kann, denn dafür ist eine eigene Sicht nötig. Jemand, der weiß, was ein Bildausschnitt ist. Jemand, der seine Darstellerin bis hin zum Atmen zu führen versteht und sie gleichzeitig leben lässt bis zum Aushauchen. Diriger son actrice à la respiration près et en même temps la laisser vivre jusqu'à en expirer. Tu veux ma nuit de noces? Tu portes un poignard. Ton mari, le petit sanglier, ne viendra pas. Est-ce que j'ai l'air d'une mariée? Tu as l'air incertaine. Imprévisible. Ce soir, je veux que tu m'aimes comme tu ne m'as jamais aimé. Elle peut être capable de cette dureté, capable de cette infinie compassion. Elle peut être cette femme qui regarde les choses et qui s'en remplit, et qui se remplit elle peut être débordée d'amour et être bouleversante d'amour. Elle peut avoir cette dureté et cette arrogance. Donc elle a ce chemin de l'arrogance à la compassion, comme ça, qui est en l'état actuel, veut dire oui, c'est bête de dire la seule, mais enfin c'est probablement la seule, quand même, de pouvoir le faire. Tu as mis la robe que je préfère. Charles, je l'aime. Où étais-tu? Je l'aime, Charles. Ich brauche jemanden, an den ich mich wenden kann, den ich fragen kann, was hältst du davon? Was ist dir lieber? Ich brauche einen ständigen Dialog. Und die Regisseure, mit denen ich am besten gearbeitet habe, waren die, die mir diesen Zugang gewährt haben. Ich brauche auch, dass man mir vertraut. Dadurch kann ich mich noch besser auf die Überlegungen und die Sicht eines Regisseurs einlassen. Es muss ein Dialog stattfinden, aber nicht wie in der Schule. Es gibt keine Lehrer und Schüler. Für den Regisseur ist der Schauspieler eine Person, die in ihm Hinwendung, Wohlwollen, Neugier, Zuneigung erwecken sollte. Als Schauspieler möchte man das Beste für ihn, möchte ihn zufriedenstellen, um das Beste zu geben. Denn es ist immer angenehmer, sowohl für den Regisseur als auch für die Darsteller, sich auserwählt zu fühlen für die Geschichte, die gedreht werden soll. Man neigt dazu, ihre Rollen in den Komödien zu vergessen. Clara und die tollen Typen. Bon Voyage. Heirate mich nicht, Chérie. Und Feuer und Flamme. Voilà, superbe ça. Et vers 2 secondes. Ein Filmset ist für mich ein Ort, an dem man lebt, aber dem ich nie das reale Leben vergessen kann. Das heißt, wenn etwas aus technischen Gründen eilt, dann verhalte ich mich solidarisch, um das Problem zu lösen. Das macht aus mir nicht gerade die Mutter Teresa des Filmsets. Aber ich kann nicht umhin, an die anderen zu denken. Auf einem Filmset lebe ich nicht allein,
Auch deshalb bin ich gern auf einem Set. Ich sitze lieber auf einem Eimer als auf einem Armstuhl mit meinem Namen. Nicht, weil ich bescheiden, nett, einfach und normal bin. Ich bin weder besonders normal noch unbedingt nett. Ich fühle mich so einfach besser, weil ich gerne etwas mit anderen zusammen mache. Ich mag die Vertrautheit untereinander. Ich muss Blicke mit den Leuten wechseln können. Mich stört nichts und mich stört alles. Mich stört alles, wenn ich Distanz, Feindseligkeit oder Desinteresse spüre. Das kann mich meiner Fähigkeiten berauben, inmitten der Leute, die dabei helfen, die Geschichte zu filmen und zu verwirklichen, die in diesem Film erzählt werden soll. Aber mich stört nichts, wenn alle da sind, wenn alle präsent sind. Mademoiselle, mein ganzes Leben lang waren Sie da. Die Jahre sind vergangen. Mein Geschmack hat sich verändert. Meine Wünsche haben sich weiterentwickelt. Meine Sehnsüchte sind heute andere. Andere Schauspielerinnen sind erschienen. Manche haben mich berührt, andere haben mich enttäuscht. Einige sind immer noch gegenwärtig, andere haben sich verflüchtigt. Und Sie, Mademoiselle, Sie sind immer noch da. Sie werden immer da sein. Et merci à Isabelle Adjani, aux spectateurs, au film et au réalisateur. On parle de ci, on parle de cela, et comme si cela ne suffisait pas, on dit encore, on dit partout, au bien des choses de mauvais goût. Mais j'entends encore le bruit qui court, inscrire des murs que l'on efface, de quelques phrases à couper court, qui se perdront quoi qu'on en fasse. Mais il est malin, celui qui sait ce que l'autre jour il acquiesçait, en se prend la tête de haut en bas, en affirmant je ne sais quoi. Mais faut bien qu'il meuble avant la foudre, c'est quelques hommes qui gâchent le temps. Voilà pourquoi la voix des bougres ressemble aux arracheurs de dents. Mais il est une chose que l'on apprend, malgré soi, malgré le vent, c'est que les murs ont des oreilles et peuvent entendre de ces merveilles que même ma mère ne croirait pas. Car oui, ma mère n'existe pas, c'est le bruit qui court qui me l'a dit. Et comme un con, moi je crois ce qu'il me dit. Et comme un con, moi je crois ce qu'il me dit. Et comme un con, moi je crois ce qu'il me dit. Ne me laissez pas, Anna. Vous savez, je suis toute seule là. Diese Stimme von Marlene bewegt mich sehr, weil sie mich an die Stimme meiner Mutter erinnert. Die Deutsche war wie sie und die genau den gleichen Akzent hatte. Moi, on m'appelle Ondine. Mademoiselle, Adèle, Camille, Marguerite, Pauline, Elle, Margot, Marie, Elena, Éléonore, Agnès, Ondine, Violette, Émilie, Clara,
Katrin, Anna, Lor, Stella, Rose, Vivian, Sonja, Jasmin, Isabel. Wie darf ich sie nennen? Quelle nouvelle? Le petit chat est mort. Ça vous navre quand on parle de vous? Non, ça me navre pas, mais enfin, c'est... Quand un journaliste vient vous voir, vous lui dites, écoutez, non, monsieur, rangez votre stylo, votre bloc de papier, allez donc voir monsieur Untel, il le mérite plus que moi. Non, je suis pas aussi philanthrope que bon. J'étais embarrassée par le sort. Ich fühlte mich unwohl mit der festen Erwartung, die man mir zugewiesen hatte, so glorreich sie auch sein mochte. Dieses Problem hat mich jahrelang verfolgt und ist manchmal heute noch da. Ich wehrte mich dagegen, dass man alles auf meine Person reduziert. Was natürlich aussichtslos war. Man kann den Medien nicht verbieten, eine Erwartung an jemanden heften zu wollen. Egal, ob im Guten oder im Schlechten. Und das war eine der ersten Erwartungen, die man mir zugewiesen hatte und die ich ganz offen zurückzuweisen suchte, weil ich spürte, dass sie von etwas Unheilvollem überschattet war. On raconte des trucs incroyables sur sa vie privée qui sont totalement faux. On se sert évidemment de sa jeunesse et du fait que... Sie haben für Camille Claudel gekämpft. Sie haben die Rechte an einer Biografie gekauft. Sie standen an der Spitze eines Projekts. Camille Claudel a été écrit à cause de cette... Das Drehbuch für Camille Claudel wurde wegen dieses AIDS-Gerüchts geschrieben. Il est vrai que je me suis retrouvée à un moment, pour en parler très concrètement, de ma carrière où Tatsächlich gab es, ganz konkret gesagt, einen Moment in meiner Karriere, wo die Filmindustrie sich kaum vorstellen konnte, dass ich, so verrückt sich das anhören mag, noch weiterarbeiten würde. Bruno Nuiten, der ein herausragender Kameramann war und mit dem ich damals zusammenlebte und den ich unendlich bewunderte, war absolut führend, was die Risiken des Lichts betraf, das er einzufangen verstand. Sein ganzes Bestreben galt dem Schatten. Er ließ das Licht aus dem Schatten heraus entstehen. Im Gegensatz zu manchen Regisseuren wusste er, wo die Kamera zu stehen hat, welche Einstellungen er wollte. Und er hatte immer zu mir gesagt, ausgeschlossen, dass ich jemals in die Regie wechsle. Nie werde ich diesen geschützten Ort des Schattens aufgeben. Und als ich mich dann in dieser Situation befand und zu ihm sagte, ich würde mich gerne des Körpers von Camille Claudel bedienen, um meine eigene Verstörung, das, was ich meinen Schrei nenne, zu verkörpern und ihre damalige Verstörung lebendig werden zu lassen, verstand er mich und sagte, hör zu, Truffaut ist nicht mehr da. Du weißt nicht, an wen du dich wenden sollst. Du bist allein. Dann werde ich für dich da sein, für die kreative Arbeit. Ich werde meinen Schwur brechen und meine Position, an der ich so hänge, aufgeben. Ich mache mich ans Schreiben und wir machen diesen Film. Du diable.
Il y a une lettre à Isabelle Adjani dans votre livre, vous dites... Là. On raconte des trucs incroyables sur sa vie privée qui sont totalement faux. On se sert évidemment de sa jeunesse et du fait qu'elle sort d'un milieu ouvrier, qu'elle habite à Gennevilliers, etc. On fait une petite légende là-dessus et puis en fait c'est totalement faux, quoi. C'est vrai que... Tatsächlich liefen mir schon mit 16, 18 Jahren Männer nach, als ich noch völlig unschuldig und jungfräulich war. In jeder Beziehung. Et je me retrouvais devant justifier. Und plötzlich hatte ich mich für Handlungen zu rechtfertigen, die mir nachgesagt wurden und von denen ich überhaupt nichts wusste. Die Geliebte von dem und dem zu sein, mich an einem Abend völlig daneben benommen zu haben, obwohl ich gar nicht ausging. Also völlig abwegige Behauptungen. Schon damals löste ich geradezu krankhafte Fixierungen auf meine Person aus. Meine Eltern schimpften mit mir und ich bezog öfter eine Tracht Prügel, weil es in erster Linie darum ging, was hast du da wieder getan? Leider hatte ich gar nichts getan. Und so ging das mein Leben lang. Vous m'avez dit, je ne suis pas la petite Adjani. Non. Alors Non, c'est tout. Alors vous êtes quoi? Je suis moi, c'est tout. Pas la peine de mettre de qualificatif devant, derrière. Non, mais je mettais ce qualificatif parce que les gens disent. Bah oui, mais les gens le mettent, alors moi je l'enlève. J'aime pas qu'on m'embête. Ich mag es nicht, wenn man mir auf die Nerven geht. Ich möchte das machen, was ich gut kann. Und will nicht jedes Mal erneut dafür einstehen müssen. Ich habe eigentlich immer versucht, allerdings vergeblich, mich aus dem Staub zu machen, eher zu fliehen, als zu gehorchen. Aber dafür zahlt man einen hohen Tribut. Oft wird man dafür bestraft. Les photographes ont boudé Isabelle Adjani. Ils lui reprochent de ne pas être assez coopérative avec eux. Il me semble pourtant avoir aperçu Isabelle Adjani à la une de tous les journaux cette semaine. Es ist bekannt, wie unwohl ich mich fühle, wenn so viele Objektive auf mich gerichtet sind. In jenem Jahr weihte Cannes den Nouveau Palais ein. Und die Fotografen, die sich darüber ärgerten, dass sie nicht mehr in den großen Vorstellerinnen, die viel zu jung war, um auf die Avancen eines Regisseurs einzugehen, der viel zu erfahren und viel zu berühmt war, um die Schauspielerinnen zu verführen, mit denen er drehte. Dabei war er wirklich unwiderstehlich und es hätte durchaus dazu kommen können. L'amour, c'est du romantisme. En pleine période classique, en pleine période romantique, en pleine période de maintenant, c'est exactement pareil. Les gestes sont les mêmes, les mots sont les mêmes, les attitudes sont souvent les mêmes, même si elles sont apparemment différentes, c'est toujours le même sentiment, les mêmes influences, toujours pareil. Adèle und Camille sind Liebende auf der Suche nach der absoluten Liebe. Doch auf ihrem Weg finden sie nur Unglück, Einsamkeit und Tod. Vous n'avez pas peur de devenir un monstre de la scène? Un monstre. Oh, that's why I'm with you. Because you say I for me. Sie haben es immer geschafft, die Aasgeier zu verjagen.
Ich bin Schauspielerin, um Liebe zu geben. Dafür bringt man mir Liebe entgegen, wie man mir auch Hass entgegenbringt. Klatsch, Attacken, Verleumdungen, das Gerücht, sie hätten AIDS. Sie seien daran erkrankt, sie seien tot, wie einige behaupteten. Eines Sonntagabends erschienen sie live in den 20-Uhr-Nachrichten des ersten Programms. Sie waren lebendig und in bester Verfassung. Non, ben alors, moi j'ai mon fils qui est à Montpellier. Ouais. Dans de la recherche, dans des trucs, biologiste. Ouais. Il a appris hier par des copains avec qui il faisait du ski que Adjani serait morte à Montpellier il y a un jour ou deux, secret médical. À cette époque, je me disais, tout le monde est fou sauf Damals moi. sagte ich mir, Donc, alle sind verrückt außer mir. Ist doch seltsam. Wie ist das möglich? Nun ja, darauf gab es recht konkrete Antworten. Diese Zeit war sicher außergewöhnlich, aber für mich war sie normal. Ich war dafür gemacht, diesen Schauspielerberuf zu ergreifen. Und so fand ich es normal, dass die Welt mir dabei half, auf mich zukam und alles für mich organisierte. Darum nahm ich diese Ereignisse mit großer Gelassenheit auf. D'une grande sérénité par rapport aux événements. Jean-Paul Roussillon war das Enfant terrible der Comédie Française, der vernichtende Kritiker der konformistischen, institutionellen Szene der Comédie Française. Er wirkte so, als sei er durch die Straßen geirrt und zufällig ins Theater geraten. Wie aus Versehen. Er war ein genialer Regisseur. Einer der größten Kenner und Interpreten von Molière. Wie er mich gelehrt hat, einen Text fast psychoanalytisch zu zerlegen, um ihn dann zu spielen und zu artikulieren. Das war einfach großartig. Es bereitete mir viel Freude, all das zu entdecken. Er hat mich wirklich zu einem Verständnis der Texte geführt, wie sonst niemand. La petite collégienne sage qui profita de ses vacances pour tourner un film a déjà fait bien du chemin. Aujourd'hui, elle interprète Sœur Françoise dans Port-Royal de Monterland, un tournant dans sa jeune carrière qui, si l'on en croit ses aînés, devrait être longue et brillante. Isabelle Adjani, une jeune fille bien décidée à aider la chance. Es kam vor, dass ich abwechselnd in 2 oder sogar 3 Stücken gleichzeitig spielte. Manchmal kam ich in meine Garderobe und sagte zu mir, schnell, mein Kostüm, welches trage ich eigentlich heute Abend? Ich erinnerte mich nicht mehr an die Rolle, die ich eine Dreiviertelstunde später spielen sollte. Nach einem ganzen Tag mit Dreharbeiten in meiner ersten größeren Rolle für Die Ohrfeige von Claude Pinoteau mit Lino Ventura. Ich hatte eine Menge solcher Tage ohne eine Atempause, gefolgt von Abenden ohne Atempause. Manchmal schlief ich ein im Restaurant, im Auto, in der Metro. Aber ich fand das alles ganz normal. Mais je trouvais tout ça naturel. Parce que tout d'un coup, je n'étais plus un produit entièrement. Man redete wie über einen Fremdkörper, der wie der AIDS-Virus. Jedes Virus ist ja ein Fremdkörper. Einen gesunden Körper in seiner französischen Identität infiziert. Dans son identité française. Ça se vend bien le mystère Adjani, là, je vois toutes les affiches. Assez bien. Si c'est vrai, c'est très dommage pour elle, parce que c'était une comédienne que j'aimais beaucoup. Qu'est-ce que vous en pensez de la rumeur? Il y a des rumeurs malsaines. Il y a beaucoup de jaloux. On ferait mieux de s'occuper de la santé du front. Man darf nicht vergessen, es war zu einer Zeit, als niemand wusste, was diese Epidemie war und woher sie kam.
Es herrschten die verrücktesten Ideen und Meinungen. Die Leute gaben einem nicht die Hand, sie berührten einen nicht. Im Restaurant vermieden sie, einem ein Besteck zu geben, aus Angst, man könnte sie infizieren. Ich habe damals 9 Monate lang im Wahnsinn der anderen gelebt. Und ich sah mich gegenüber Leuten, die mehrheitlich der homosexuellen Community angehörten, in der Verlegenheit, mich gegen eine Krankheit zur Wehr zu setzen, mit der man mich virtuell infiziert hatte, um mich symbolisch zu töten. Und selbst wenn ich 20 Mal statt 5 Mal negativ getestet worden wäre, wie es bei mir der Fall war, hätte das nichts an der Schlussfolgerung geändert. Sie waren überzeugt, dass sie recht hatten. Alles andere war gelogen. Und das war wohl eine der abscheulichsten Formen von Verfolgung, die ich in meinem Leben erfahren habe. La plus monstrueuse dont j'ai pu faire l'expérience dans ma vie. Nach 9 Monaten erlebte diese verrückte Angelegenheit dann eine Totgeburt. Das heißt, nachdem er mich endlich erledigt hatte, konnte ich wieder leben. J'ai pu revivre à nouveau. Pour parler des médias, je me suis toujours dit, bon, was die Medien betrifft, habe ich mir immer gesagt, da sind sie doch auf gemeinste Weise zu weit gegangen. Das wird ihnen selber unangenehm sein. Aber sie haben sich nicht nur nicht entschuldigt, sondern im Gegenteil. Es gibt eine Art, über jemanden herzufallen, jemanden hinzurichten, die kein Ende nimmt. Der andere muss sein übles Handeln rechtfertigen. Est-ce que Monsieur Bouvard dit non, ça vous dérange pas du tout? Ce que vous vous dites, oui. Ce que je dis, ça vous dérange? Je pense bien. Je ne me posais pas de questions, c'est-à-dire que j'ai trouvé. Ich stellte mir keine Fragen. Das heißt, ich fand alles, was mit mir geschah, ziemlich normal. Ich war eher überrascht, dass man mir, wie auch heute noch, so viele Fragen stellt darüber, wie außergewöhnlich diese Zeit damals war. Diese Zeit war sicher außergewöhnlich, aber für mich war sie normal. Ich war dafür gemacht, diesen Schauspielerberuf zu ergreifen. Und so fand ich es normal, dass die Welt mir dabei half, auf mich zukam und alles für mich organisierte. Darum nahm ich diese Ereignisse mit großer Gelassenheit auf. D'une grande sérénité par rapport aux événements. Jean-Paul Roussillon war das Enfant terrible der Comédie Française, der vernichtende Kritiker der konformistischen, institutionellen Szene der Comédie Française. Er wirkte so, als sei er durch die Straßen geirrt und zufällig ins Theater geraten. Wie aus Versehen. Er war ein genialer Regisseur. Einer der größten Kenner und Interpreten von Molière. Wie er mich gelehrt hat, einen Text fast psychoanalytisch zu zerlegen, um ihn dann zu spielen und zu artikulieren. Das war einfach großartig. Es bereitete mir viel Freude, all das zu entdecken. Er hat mich wirklich zu einem Verständnis der Texte geführt, wie sonst niemand. La petite collégienne sage qui profita de ses vacances pour tourner un film a déjà fait bien du chemin. Aujourd'hui, elle interprète Sœur Françoise dans Port-Royal de Monterland, un tournant dans sa jeune carrière qui, si l'on en croit ses aînés, devrait être longue et brillante. Isabelle Adjani, une jeune fille bien décidée à aider la chance. Es kam vor, dass ich abwechselnd in 2 oder sogar 3 Stücken gleichzeitig spielte. Manchmal kam ich in meine Garderobe und sagte zu mir, schnell, mein Kostüm, welches trage ich eigentlich heute Abend? Ich erinnerte mich nicht mehr an die Rolle, die ich eine Dreiviertelstunde später spielen sollte. Nach einem ganzen Tag mit Dreharbeiten in meiner ersten größeren Rolle für Die Ohrfeige von Claude Pinoteau.
mit Lino Ventura. Ich hatte eine Menge solcher Tage ohne eine Atempause. Wenn man zusammenbricht, bricht man zusammen. Sie wussten immer, mit der Einsamkeit fertig zu werden. Ich erinnere mich an diesen Satz aus einem Interview. Ich bin zweimal allein ins Krankenhaus gefahren, als ich entbunden habe. Wenn ich in den wichtigsten Momenten meines Lebens ganz allein zurechtkommen muss, kann ich überall ganz allein zurechtkommen. Für alles und für nichts. La volonté, c'est de ne pas être d'accord, de ne pas se soumettre, s'opposer. Sie haben immer gegen das Unrecht gekämpft. In schwierigen Momenten waren sie immer da. Sie haben Salman Rushdie verteidigt. Sie haben auf einer Gala anlässlich der Verleihung der César einen Auszug aus den satanischen Versen gelesen. Salman Rushdie, écrivain, verset satanique. Warum all diese Jahre der Abwesenheit im Film, am Theater? Warum waren sie so lange fort? Projekte mit Buñuel, Piala und Godard lehnten sie ab. Ich wartete ungeduldig auf ihre Rückkehr. Ich informierte mich. Dreharbeiten in weiter Ferne. Ich gehöre zu den wenigen Glücklichen, die sie auf einer Theaterbühne gesehen haben. Fräulein Julie mit Niels Arestrup. Ein Wortduell zwischen einer jungen Adligen und ihrem Diener. Ein Verhältnis zwischen Ekel und Verlockung, Beherrschung und Unterwerfung, Hass und Faszination. Nach einem Monat brachen sie die Aufführungen ab. Für mich war es der erste große Theatermoment. Für sie war es eine der schlimmsten Erinnerungen in ihrer Karriere. Ein einziger Leidensweg. Sie spielten die Marguerite Gautier, eine Kurtisane, die nach der Opferung ihrer Liebe vom Tod dahingerafft wird. Sie waren erschütternd in die Kameliendame. Neben mir murrte ein Zuschauer, er hätte ihr Spiel nicht gemocht. Niemand hat das Recht, sie zu kritisieren. Ich hätte mich beinahe mit ihm geprügelt. Der erste Kampf meines Lebens, um sie zu verteidigen. Maria Stuart. Ich war mit meiner Mutter dort. Erinnern Sie sich? Ich saß in der 4. Reihe. Eine Mischung aus Tränen und Lächeln. Von ihren Lippen kam ein vielfaches Danke. Wie lange dauerten die Standing Ovations? Ich weiß es nicht mehr. Der Schauspieler, von seiner Rolle verschlungen, soll von einem regelrechten Brand darin bin. Ich fresse mich als Erster auf. Qui me mange la première. Ich glaube, dass es außerordentlich wichtig ist, die Schauspieler und Schauspielerinnen zu beschützen. Und dass es besser ist, zu versuchen, einen Stil zu finden, als sich dem Irrationalen zuzuwenden. Und ich bin, weiß Gott, eine Schauspielerin, die als irrational und leidenschaftlich gilt, die dafür berühmt ist und sogar dafür gefeiert und ausgezeichnet worden ist. Aber ich bin nicht überzeugt vom Zwang des Schmerzlichen. Du tout par l'obligation de la douleur. J'ai écrit un scénario autour de 4 femmes qui se trouvent réunies pendant quelques jours dans des circonstances dramatiques. J'ai demandé à 4 merveilleuses comédiennes, qui sont toutes mes amies, de jouer les 4 rôles. Harriet Andersson, Ingrid Thulin, Kari Sylvan et Liv Ullmann. In den Filmen Bergmans findet eine Verschmelzung zwischen seinen Schauspielerinnen statt, von denen er sagt, sie seien seine Freundinnen,
Und tatsächlich spiegelt seine Art zu filmen eine sehr große innere Nähe zu seinen Darstellern wider, was ihnen ermöglicht, sich von ihm erforschen zu lassen und in das affektive, psychologische, ja, pathologische Dunkel vorzudringen. Psychologique, même pathologique. Donc je comprends ce que font ces actrices. Ich verstehe durchaus, was diese Schauspielerinnen tun. Das ist mir nicht fremd. Es gibt Dinge, die andere Schauspielerinnen tun, die mir fremd sind und dabei genauso gut sind. Aber diese Art zu spielen ist mir weniger fremd. Ich glaube nicht, dass man allein als Schauspielerin das lebendig werden lassen kann, denn dafür ist eine eigene Sicht nötig. Jemand, der weiß, was ein Bildausschnitt ist. Jemand, der seine Darstellerin bis hin zum Atmen zu führen versteht und sie gleichzeitig leben lässt bis zum Aushauchen. Diriger son actrice à la respiration près et en même temps la laisser vivre jusqu'à en expirer. Tu veux ma nuit de noces? Ich hatte eine Menge solcher Tage ohne eine Atempause, gefolgt von Abenden ohne Atempause. Manchmal schlief ich ein im Restaurant, im Auto, in der Metro. Aber ich fand das alles ganz normal. Mais je trouvais tout ça naturel. Moi, on m'appelle Ondine. Mademoiselle, Adèle, Camille, Marguerite, Pauline, Elle, Margot, Marie, Elena, Eleonore, Agnès, Ondine, Violette, Emilie, Clara, Catherine, Anna, Laure, Stella, Rose, Viviane, Sonja, Jasmin, Isabelle. Wie darf ich sie nennen? Quelle nouvelle? Le petit chat est mort. Ça vous navre quand on parle de vous? Non, ça me navre pas, mais enfin, Quand un journaliste vient vous voir, vous lui dites, écoutez, non, monsieur, rangez votre stylo, votre bloc de papier, allez donc voir monsieur Untel, il le mérite plus que moi. Non, je suis pas aussi philanthrope que Ah bon? J'étais embarrassée par le sort. Ich fühlte mich unwohl mit der festen Erwartung, die man mir zugewiesen hatte, so glorreich sie auch sein mochte. Dieses Problem hat mich jahrelang verfolgt und ist manchmal heute noch da. Ich wehrte mich dagegen, dass man alles auf meine Person reduziert. Was natürlich aussichtslos war. Man kann den Medien nicht verbieten, eine Erwartung an jemanden heften zu wollen. Egal, ob im Guten oder im Schlechten. Und das war eine der ersten Erwartungen, die man mir zugewiesen hatte und die ich ganz offen zurückzuweisen suchte, weil ich spürte, dass sie von etwas Unheilvollem überschattet war. J'étais tellement transformée, elle est dans un lit à ce moment-là, dans un endroit assez désolé, une espèce d'asile. Et je suis allé la voir, je lui ai dit, qu'est-ce que vous avez mis dans votre bouche? Et elle a ouvert la bouche, elle a dit, mais j'ai rien mis. Et or, moi j'étais persuadé qu'elle avait fait quelque chose parce que c'était plus la même femme. Donc ça, c'est avec ses moyens d'actrice qu'elle a fait ces choses-là. Le cinéma qu'il aimait, das Kino, das er liebte und das ich durch ihn entdeckte, war in allen Szenen und Einstellungen präsent. Das habe ich sehr gemocht. Und für die Sonntage auf Guernsey, was alles andere als eine Südseeinsel ist, man ertrinkt dort im Grau,
ließ er sich 35mm Kopien von Filmen schicken, die er besonders mochte, und führte sie in einem kleinen Raum vor. Wir saßen auf Kantinenstühlen und entdeckten Der Glanz des Hauses Amberson, All About Eve, also legendäre Filme. All About Eve, die Filme mythiques. Von François Truffaut habe ich gelernt, was das Kino ist, so wie ich von Jean-Paul Roussillon gelernt habe, was das Schauspielen am Theater ist. Ich erinnere mich, er hatte eine Lieblingsgeste für die Momente großer Verlegenheit oder Momente des Lügens, das es zu verbergen galt. Er wollte, dass man sich dann an den Arm fasste, so, dass man mit einer Hand den anderen Arm packte und den Muskel zusammenpresste. Das war für ihn so etwas wie eine magische Geste. Und ich muss sagen, ich liebe diese Art von Signaturen, denn sie zeugen von filmischer Intelligenz. Man lässt einen Schauspieler nicht allein in einem Bildausschnitt, wie einen Affen im Käfig. Und wenn jemand Schauspieler so zu führen versteht, auch wenn es einigen Darstellern zu weit gehen mag, stört mich das überhaupt nicht. Die intelligente Sicht eines Autors, der etwas Bestimmtes in einer Einstellung sehen will, gibt ihm jedes Recht, sich an eine Schauspielerin zu wenden und ihr mit geradezu manischer Präzision Anweisungen zu erteilen. Avec une précision quasi maniaque. François Truffaut überhäufte seine Darstellerin mit Briefen und kurzen Mitteilungen, die er per Hand oder auf der Maschine schrieb. Von seinen Briefen haben sie fast alle verloren. Ich war mir völlig bewusst, dass dieser Film ein Vorwand war, um mich zu filmen. Ich weiß, er litt jeden Tag darunter, Liebesgefühle filmen zu müssen. So sehr an dem Film zu hängen, wo er zu stehen hatte. Welche Einstellungen er wollte. Und er hatte immer zu mir gesagt, ausgeschlossen, dass ich jemals in die Regie wechsle. Nie werde ich diesen geschützten Ort des Schattens aufgeben. Und als ich mich dann in dieser Situation befand und zu ihm sagte, ich würde mich gerne des Körpers von Camille Claudel bedienen, um meine eigene Verstörung, das, was ich meinen Schrei nenne, zu verkörpern und ihre damalige Verstörung lebendig werden zu lassen, verstand er mich und sagte, hör zu, Truffaut ist nicht mehr da. Du weißt nicht, an wen du dich wenden sollst. Du bist allein. Dann werde ich für dich da sein. Für die kreative Arbeit. Ich werde meinen Schwur brechen und meine Position, in der ich so hänge, aufgeben. Ich mache mich ans Schreiben und wir machen diesen Film. Du diable. Il y a une lettre à Isabelle Adjani dans votre livre. Vous dites « Nous avons bien changé depuis Barocco. Autant vous avez pris du plaisir à tourner avec elle, Camille Claudel, autant vous n'aviez pas gardé un bon souvenir de Barocco. » Ah ben, c'était un peu ce que je vous disais tout à l'heure sur le jeune con aussi. Ouais. Mais c'est vrai, puis c'est complètement différent. Puis j'avais pas du tout l'expérience que j'ai maintenant. Et Isabelle, en même temps, aussi avait une... À cette époque-là, elle avait Fellini, Bergman, qui lui, la couverture de Time. Enfin, c'était quelqu'un qui était très jeune tout de suite. Elle avait un gros bagage sur le dos. Oui. Et puis c'est vrai que c'est pas pareil. On n'a pas. Vous avez déjà le fameux, vous étions tous les deux à l'état d'ébauche. Oui, c'est ça. Ouais. C'est exactement. Ça, Ouais. c'est les ébauches. Et puis maintenant. Bah maintenant, mais c'est très bien que ce temps est passé comme ça parce qu'on se retrouvait en Camille et Rodin.
Bah ça, c'est Isabelle en corset avec des lunettes noires. Que dire? La star. Bon, elle n'était absolument pas dans ce comportement sur le plateau. Disons que Isabelle a cette faculté de faire des entrées de plateau qui provoquent quelque chose, quoi. Ich glaube, er hat es sehr schwer ertragen, dass ihn die Medien so an den Pranger stellten. Diese Art, jemanden niederzumachen. Das ist ein Satz, der sehr akademisch erscheinen mag. Aber er konnte nicht weiter als Regisseur arbeiten und konnte auch nicht zur Lichtgestaltung, zur Fotografie zurückkehren. Dabei hatten wir ganz großartige Projekte. Wir wollten gemeinsam 2 Filme pro Jahr machen. Und bei diesen Filmen wäre sicher manchmal etwas Einzigartiges herausgekommen und ein andermal etwas weniger gelungen. Und damals erlebte ich wirklich, aber diesmal als Zeugin und nicht als Opfer, die Zerstörung. Die Zerstörung der Sensibilität eines Künstlers. Das heißt, das, was einen treffen kann und wovon es kein Zurück mehr gibt. Et cet homme qui avait été très très fort pour moi, und dieser Mann, der so stark gewesen war für mich, in einer sehr kritischen Phase meines Lebens, meiner Karriere, stand mit einem Mal ganz hilflos da, in der seinen, und trennte sich vom Kino. So wie auch wir uns getrennt haben infolge der Gewalt der Dinge und aus anderen Gründen. Par la force des choses, de cette chose-là et d'autres choses, lui et moi. Et quand je repense Und wenn ich an diese Zeit zurückdenke, wird mir erneut klar, wie sehr der Zerbrechlichere von uns beiden nicht der war, den wir dafür gehalten hatten. Und ich habe es nicht geschafft, die gleiche Kraft für ihn aufzubringen, die er für mich gehabt hatte. Ihn zu seinem Talent und zu der außergewöhnlichen Intelligenz zurückzuführen, die er nach wie vor besitzt, die er aber in sich verschlossen hat. Qu'il a toujours, mais qu'il a enfermé, qu'il a mit der das Kino lebendig werden ließ. Le cinéma. Notre fils, puisque nous avons un fils ensemble. Unser Sohn, denn Bruno Nuiten und ich, wir haben einen gemeinsamen Sohn. Unser Sohn sagte neulich zu mir: Ein algerischer Vater und eine deutsche Mutter. Ihre Mutter ging mit ihnen schwanger. Die Eltern hatten bei wohlhabenden Leuten eine Anstellung gefunden, um in die USA auszuwandern. Ihre Mutter als Zimmermädchen, ihr Vater als Chauffeur und Gärtner. Sie sollten sich nach New York einschiffen. Ihre Mutter überlegte es sich im letzten Moment anders. Hätte sie damals zugestimmt, wäre ihnen wahrscheinlich eine andere Karriere beschieden gewesen. Ein anderer Beruf vielleicht, ein anderes Leben, ein anderes Schicksal. Sie suchten ein kleines blondes Mädchen mit Sommersprossen und blauen Augen. Also genau meinen Typ. Ich ging zu den Probeaufnahmen. Ich erinnere mich, ich erbettelte von meiner Mutter etwas Geld, um mir die Haare heller zu färben, um bei den Probeaufnahmen bessere Chancen zu haben. Die Haare wurden zwar nicht richtig blond, aber es funktionierte und ich bekam die Rolle, nur wegen meiner blauen Augen.
als Kontrast zu meinem kleinen Partner, der farbige Junge, der den kleinen Bougnac spielte. Viens me chercher si t'as affaire. Tu vas dégueulasser ta robe. Je m'en fous. Rose, veux-tu revenir? Viens me chercher que je te dis. Espère un peu. Ah dis donc, faut le faire faire. Sérieusement non. C'est encore son père qui voulait foutre une tour l'usine. Je t'avais bien dit que c'était un vieux réac. Vas-y Rose, fous-y une peau de banane. Ah franchement, je saute. Faudrait tout de même savoir ce que tu veux. C'est pas dur. Tu vas me jurer que j'irai pas en Bolognie de vacances et je reviens bien gentiment. Coup de balle que je vais te jurer. Alors viens me chercher. J'étais lycéenne pas du tout à Gennevilliers, mais à Courbevoie. Ich ging ins Gymnasium, aber nicht in Gennevilliers, sondern in Courbevoie, in der Nähe des Pont de Neuilly, also wo die Jungen und Mädchen ins Kino gehen. Und da fing ich an, in die Kinemathek zu gehen. Schon damals begeisterte ich mich für die Texte, für die Kraft der Sprache der Gefühle. Du langage, mais du langage de l'âme. Ich ging weiter aufs Gymnasium und damals suchte Nina Compagnie junge Mädchen mit ihren sehr an Proust orientierten Castings. Ich traf sie. Hier par des copains avec qui il faisait du ski que Adjani serait morte à Montpellier il y a un jour ou deux, secret médical. Damals sagte ich mir, alle sind verrückt außer mir. Ist doch seltsam. Ist das möglich? Nun ja, darauf gab es recht konkrete Antworten. Ich hatte gegen den rechtsextremen Front National Stellung bezogen. Ich redete zum ersten Mal über die algerische Herkunft meines Vaters, der die französische Staatsbürgerschaft angenommen hatte, also Franzose war. Aber ich machte seine Wurzeln geltend. Und das löste eine gewisse Verwunderung aus, denn plötzlich war ich nicht mehr ein rein französisches Erzeugnis. Man redete wie über einen Fremdkörper, der wie der AIDS-Virus. Jedes Virus ist ja ein Fremdkörper, einen gesunden Körper in seiner französischen Identität infiziert. Dans son identité française. Ça se vend bien le mystère Adjani, là, je vois toutes les affiches. Assez bien. Si c'est vrai, c'est très dommage pour elle, parce que c'était une comédienne que j'aimais beaucoup. Qu'est-ce que vous en pensez de la rumeur? Il y a des rumeurs malsaines. Il y a beaucoup de jaloux. On ferait mieux de s'occuper de la santé du front. Man darf nicht vergessen, es war zu einer Zeit, als niemand wusste, was diese Epidemie war und woher sie kam. Es herrschten die verrücktesten Ideen und Meinungen. Die Leute gaben einem nicht die Hand, sie berührten einen nicht. Im Restaurant vermieden sie, einem ein Besteck zu geben, aus Angst, man könnte sie infizieren. Ich habe damals 9 Monate lang im Wahnsinn der anderen gelebt. Und ich sah mich gegenüber Leuten, die mehrheitlich der homosexuellen Community angehörten, in der Verlegenheit, mich gegen eine Krankheit zur Wehr zu setzen, mit der man mich virtuell infiziert hatte, um mich symbolisch zu töten. Und selbst wenn ich 20 Mal statt 5 Mal negativ getestet worden wäre, wie es bei mir der Fall war, hätte das nichts an der Schlussfolgerung geändert. Sie waren überzeugt, dass sie recht hatten. Alles andere war gelogen. Und das war wohl eine der abscheulichsten Formen von Verfolgung, die ich in meinem Leben erfahren habe. La plus monstrueuse que dont j'ai pu faire l'expérience dans ma vie. Nach 9 Monaten erlebte diese verrückte Angelegenheit dann eine Totgeburt. Das heißt,